Hallo miteinander, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich weiß, ich will euch nur etwas rasch zeigen und dann, je nachdem, können wir etwas daraus machen oder nicht. Ich nenne mal die Welt Alabastia. Game Mode Survival, normal, More World, Allow Chests, Cheats, nein, Bonus Chests will ich, das ist okay. Warum? Es ist ein Mod. Und ihr wisst, ich bin kein Mod-Fan. Ich habe eigentlich gar keinen Mod. Ich spiele im Default Texture Pack, so wie das Spiel sollte sein. Aber ich liebe die Game-Serie. Aus dem Grund möchte ich euch das zeigen. Und die Mischung mit Minecraft, es ist, ich weiß nicht, ich kann mir es nicht vorstellen. Es ist perfekt. Aha, oh, juhu, Pokémon, oh, ich liebe Pokémon. Also, wir haben da das Bisasam, wir haben da den Schiggy, wir haben den, wie heißt der, der Charmander, wie heißt der auf Deutsch? Glumanda und Evoli. Ich bin schon immer für den Bulbasaur gewesen. Könnt ihr sagen, was ihr wollt. Auch wenn er immer stärker ist gegen den Schluss, er ist gut am Anfang gewesen und ich habe ihn gern gehabt. So, jetzt ist es eigentlich Minecraft. So, zuerst mal Holz, die sehe ich schon bei Bonus Chest. Bonus. Natürlich. Holz holen. Und auf Schritt hören. Vielleicht sehen wir ja noch andere Pokémon, wer weiß. Ich meine. Oder das Bisasam hilft uns einfach gegen Mobs. Ich weiß es ja nicht. Mal, ich weiß es, ich habe schon ein Video geschaut dazu, aber nur nach 10 Minuten habe ich gefunden, nein, sorry, das will ich selber wissen. Also das Rezept werde ich natürlich anschauen, so zum Beispiel für den Pokémon-Heiler und Pokébällen und so. Ah, ich liebe die Bonus-Chests, ich liebe es. Da haben wir schon einiges an Arbeit gespart, he? Ja komm, Holz braucht man gleich zuerst. Da, gib mir die noch. Hä? Ja, ich nehm's. Ich nehm's, ich sag's euch. Stock in der Hand. So, aber ich will nicht in ein Schneebiom. Ich will. Oder wenn wir in ein Schnee. Ui. Chunk Errors. Nein, ich will nicht in ein Schneebiom. Ups. Das nehmen wir mit. Okay. Jetzt hoffe ich eigentlich, dass wir da mal in ein anderes Biom hineinkommen oder ein Pokémon sehen. Ich kann es übrigens auch rauslassen. Da, Bulbasaur vom Sephiroth 19, das bin ich. Oder auch Exitus 19, ihr wisst es ja. Komm, Bulbi. Bisi. Kommst? Ja, voll geil, schau, wie es aussieht. Hä? Ich kann auch mit O kann ich Level 1, 5 HP, 20 von 20, weiss ich nicht, was das bedeutet. Ah, das ist ein kleines L, Level 5, HP 20 von 20, oder? Ich würde das nicht auch so sagen. Komm, mach mal schneller dort. Ich pack dich wieder. So. Also wirklich geil. So, jetzt. Also bevor ich da noch blöd weiter rumhampele, muss man mal ein Seedli holen, dass man eventuell dann, wenn man ein Skelett findet, etwas machen daraus, oder? Hä? Sind die jetzt? Hä? Ich check's nicht. Ich nehme doch die auf. Scheiße, muss ich mir da andere Nahrungsquellen suchen, oder was? Lightbug. In dem Fall, hä? Dort hat's grad Kohle gehabt. Oh, wow. Pokémountain. Dort oben sind Top 4. Ich sag's euch, dort gehen wir noch nicht her. Dort gehen wir erst her, wenn wir alle 8 Orden haben. Angefangen mit dem Erdorden ist doch der erste gewesen, der zweite der Wasser, der dritte ist der Elektro gewesen. Der vierte hat man dann, glaub ich, können aussuchen, ob man Nein, kann man dann schon auf Prismania City? Nein. Hä? Was ist das? Das Magneto! Ja! Gold King. Und Goldini und Karpador. Ah, herrlich. Komm, ich will jetzt mal schauen. Bisasam! Kämpf! Wow. Was hat er? Level 12, okay. Tackle! Und yeah! Oh nein, er hat auf uns tackled. Wir tacklen. Oh shit! Bisasam, wir rennen! Nein. Wir rennen! Oh, er ist tot. Du Scheißding, du Scheißding. Ja, du hast bis Bulbasaur getötet. Hä? Oh, schau, die kämpfen gegeneinander. Wow, Level 44, Level 46. Wow, passet auf, ey. Voll geil. Hey, herrlich. Also, Bulbasaur. Er ist zerstört. Wir müssen jetzt in dem Fall Pokéball. Nein. Heiltränke. Wie hat er jetzt Heiltränke gemacht? Hey? Ich weiss es nicht mehr. Pokéball machen wir auf jeden Fall aus Kohle. Oh. Server. Ich bin auf dem Singleplayer. Ja, komm jetzt. Das machst du mir ein bisschen Angst. Ah. Wow, da wird etwas zusammengeschlagen. Hä? Ja, wahrscheinlich hat's da. Hey, Picciotto! Bist du in der Mauer festgehockt, hä? Das Pidgey, Level 14, die sind alle zu stark. Ich muss zuerst. Oh, aber jetzt sind sie überall, hä? Yeah! Ah, sind die so klein? Schau, jetzt sind grössere. Die sind schon entwickelt, hä? Das sind Taubos. Taubogas. Herrlich, ich sag's euch. Aber da hat's nur Pidgeys und Magneten jetzt. Hä? Ich habe gar keine Lust, um eine Base anzubauen. Ich will einfach laufen und schauen. Ist es Pikachu? Nein, das ist das Doppelköpfige, oder? Ah nein, es Mareep. Die sind scheiße. Was ist das? Nebulak? Guck mal. Guck mal, für da. Voll, hä? Dort, das Elektek! Nein, das Traumato. Warte. Hypno, meine ich. Oder ist es noch das Traumato? Ich weiß es nicht. Dort, Abra, Abra, Abra! Hey! Oh, herrlich geil. Ich habe schon gedacht, jetzt gerade sagen, wie machst du das eigentlich mit dem Teleport? Herrlich geil. Das sind Elektro, hä? Oh, hure cool. Was ist das? Ah, das Magnet. Hure cool, hey. Aber ich brauche jetzt Kohle. Wir brauchen rote Rosen. Und wir brauchen Eisen für Pokéball. Ah, haben wir ja schon Kohle. Sehr schön. Und ich würde sagen, ich baue mir jetzt da eine kleine Base. Muss es so sein für einen Poké Ranger. Ah, jetzt habe ich es gleich bekommen, schaut. Coal Dust. Das brauche ich auch für irgendetwas. He? Wahrscheinlich. Okay. Eben, wie gesagt, ich baue mir jetzt eine kleine Base, sammle mir mal da Gegenstände zusammen, dass wir können Pokéball machen, Heiltränke und eventuell sogar, aber ich glaube, für das haben wir noch nicht genug Material, so einen Heilgegenstand, also so ein Düm, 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 wisst ihr, Pokécenter und so. Voll geil. Also, wir sehen uns grad nachher wieder. Okay, ich bin wieder da, es ist Nacht, ich habe nicht wirklich etwas gemacht, aber ein bisschen Steine und Kohle gefarmt und ich habe jetzt mal nachgeschaut wegen dem ersten Rezept. Da haben wir unseren PC. Ihr kennt den aus dem Pokécenter. Da kann ich meine Pokémons rein tun, Boxen wechseln, Pokémon Freila, das kann ich im Moment halt nicht rein tun, weil es mein einziges ist. Kann man den auch wieder abbauen? Das sind zwei Blöcke. Ja, kann man und man kann sogar mitnehmen. Herrlich. Okay, that's my computer. Für die Bölle brauche ich eben die Kohle. Kohlenstaub. Ich brauche noch Eisen und ich brauche einen Button. Das heißt, ich werde jetzt mal anfangen zu farmen. Für den Heilkasten braucht man dann schon Diamanten und das geht dann ein bisschen länger. Pff, keine Ahnung, wenn ihr einen Part 2 sehen, dann können wir den ja dann mal machen. Jetzt mache ich mich auf der Suche nach Eisen. Und dann brauche ich eigentlich nur noch Weizen und Milch. Dann kann ich meinen Bulbasaur heilen. Ja, voll herrlich. Also, wir sehen uns wieder. Ja, ich bin gerade am Verhungern. Vor lauter Suchen und Tun habe ich vergessen, dass ich. Und das minus 320, 170. Hä? Ja, ich bin gerade am Verhungern, habe gemeint, ich könne da irgendwie einen Zombie schnetzeln, aber nein. Ja, wir sehen uns wieder da. So, ich bin immer noch am Verhungern, aber ich tue jetzt da noch gemütlich meine Sachen versorgen, die ich da gefarmt habe. Ein Eisen habe ich gefunden. Sonst nichts. So, mal schauen, sind echt Pokémon auch nachtaktiv oder hat sie in der Nacht andere? Ah, sieht nicht so aus. Was ist da unten? Gehen wir schauen. Okay. Was habe ich gesagt? Minus 340. Wir sehen uns wieder dort. Und leicht abwärts. Okay, ja, wir sehen uns dort. Oh, schaut, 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 schaut. Hä? Jetzt ist es verschwunden. Ist gerade ein Rattfratz da gewesen. Ich habe es gesehen. Ich wollte streicheln. Ach man. Nein, schaut das an, was ich gefunden habe. Schaut das an. Ja, du stirbst. Schaut das an. Psyduck, ein Enton. Hey, Enton. Enton, Enton. Oh, Enton, Enton. Ah, so geil, Mann. Also ich bin begeistert, ich sag's euch. Pidgey, bleib doch da. Oh, die traurige Giftspinne, ich sage es euch. Jetzt muss ich einfach rauf weg denen. Ah! Will mich nicht mehr regenerieren. Ich bin ja in so einem coolen Ort gefunden. Dann kann man bessere Pokeballs machen. Ein Skelett und ich bin weg vom Fenster, aber ich spiele es natürlich wieder auf schwer, sonst alles andere wäre langweilig. Ah, Moment. One moment here. Ich brauche noch ein Eisen mehr. Ah, komm. Koch deine Acht. Dann kann man nämlich das Wasser da gerade snagen. Und ich hoffe eigentlich noch auf einen Diamant. Weil mit einem können wir so ein Heilgerät bauen. Sind das gerade Spinnen gewesen? Das sind wahrscheinlich die gleichen wie vorher, die wir rufen da. Ich weiß auch nicht. Ist jetzt gleich. Ah, komm, lass mich führen. Ich will meinen Kessel. So. Danke. Whatever. So, gut. Eben, ich hoffe eigentlich, dass ich da noch ein... Oh, Scheiße! Ein Dia finde, aber so kann es natürlich auch gehen. Hä? Natürlich habe ich noch kein Bett, aber ja, wir werden uns wiedersehen. Es macht tierisch Spaß mit diesen Pokémon. Also, mein Zeug habe ich wieder. Allerdings nicht alles. Ich finde es recht komisch. Das Holz und die Workbench sind irgendwie verschwunden. Ich weiß nicht, ob es da oben drauf liegt. Nein, das ist too high. Sind sie runtergefallen? Kann auch nicht sein. Oh! Ist er schon aktiv? Ja, ich glaube, es ist ein bisschen spät. Nein, habe es geschafft. Und mein Schwert ist eben auch nicht da. Aus dem Grund können wir da rasch ein paar Hölzchen holen und schnetzeln dann die Spinnen runter. Axt habe ich immer noch nicht. Typisch, hä? Das ist so typisch, alles mit der Hand gemacht. Hä? Wer kennt's nicht, hä? Man muss so viel alles allein mit der Hand machen. Oh je. Gib mir das Schwert, Mann. Eine Axt. Eine Axt. Will ich eine Axt? Nein, ich will keine Axt. Mann. So Spinnenlis. Wo sind er? Ah, Nahrung. Teil zumindest. Yes. Bräuchten wir nur noch die braunen und dann können wir uns da unten ernähren. Ja, ich wollte eigentlich die Spinne schliessen. Ich bin gerade am Überlegen, ob es ein Spinnen-Pokémon gegeben hat. Und ja, das hat's. Ein Stahl-Psycho-Pokémon. Ich weiss nicht mehr, wie es geheissen hat. Etwas mit Meta oder Mega. Irgend sowas, ich weiss es nicht mehr. Aber es ist eines meiner Lieblings. Ich habe es sehr gerne gehabt. Vor allem Stahl-Psycho. Ich hab Psycho geliebt und so die Kombination hat mich besonders geil gedunkt. Keine Dias? Ah. Aber ich brauche noch Kohle. Ja, Spinnen, wir kommen gerade. Wir müssen jetzt halt noch ein bisschen Geduld haben. So. Alright, wo sind ihr? Sally! Ich will eure Augen essen! Ja, gib mir Nahrung! Ihr seid so dumm! Eigentlich? Ja, perfekt. Will ich den gar nicht deaktivieren? Weil ich kann mir dort gerade meine Spinnenaugen zusammenfarmen. Es ist zwar nicht die Nummer 1 Nahrungsquelle, aber jetzt für den Moment, ich meine. Ja, ich muss kämpfen. Und verbrauche Energie, also warum nicht da den Scheiß fressen? Ich meine, jeder von euch würde Spinnen fressen, wenn es jetzt ums Überleben geht. Hundertprozentig, da kannst du mir nichts erzählen. Wir haben noch nie Hunger gehabt, wir wissen nicht, was es heisst, Hunger zu haben. Wir haben das mal in der Schule gehabt, das war ein geiles Beispiel gewesen. Die Lehrerin hat gesagt, also, ihr habt eine Schüssel vor euch mit einer braunen Flüssigkeit drinnen. Vergammelte Fleischstückchen. Grusiges Gemüse, das wirklich nicht mehr gut aussieht. Und Mädli. So lebendige, quicklebendige Mädli, die sich überall durchbewegen. Was würdet ihr zuerst essen? Ja. Natürlich die Mädli. Hundertprozentig. Dort ist noch Protein drin und überhaupt. So, jetzt wird's gefährlich. Ich brauche das Teil unbedingt langsam. Geben wir jetzt eure Augen. Wir haben doch 8, brauchen nicht alle. Oh, Gott sei Dank. Oh, Gott sei Dank. Oh, Gott sei Dank. Endlich wieder Energie, du. So. Du Gesicht. Wegen dir wäre ich fast gestorben. Ja. Dummy sehe ich. Und ich wollte eigentlich noch Pokémon fangen. Ich will doch nicht da mich mit den Spinnen aufhalten. So. Und weg. Das nehmen wir noch rasch. So, ich würde sagen, ich gehe mal rauf. Weil als Nächstes müssen wir Kühe finden. Wir brauchen noch Milch für den Heiltrank. Und wenn wir dann endlich unser Teil wiederbelebt haben, ich weiß gar nicht, ob das geht mit diesen Tränken zum Wiederbeleben. Da wird es mir zu dunkel. Nein, schade. Ja gut, Melonen sind auch nicht schlecht. Ich habe eigentlich auf einen Diamant gehofft, natürlich. Ja, lass mich führen. Okay. Ja, ich möchte jetzt noch rasch zwei Diamanten suchen. Wenn ich die habe, können wir unser Heilungsding bauen, weil das finde ich fast ein bisschen besser als das Dings. 13 ist eigentlich gut. Als Heiltränke, wo wir dann wieder aufbrauchen müssen. Und die können wir auch anders mal farmen, wenn wir eine Kuh haben und dann immer wieder können Milch holen, oder? Also, ich tät mal sagen, ich verabschiede mich da wieder. Oh, ich hasse Gravel so fest. Ich mache es immer so. Tschüm, tschüm, tschüm. Danke. Also, wir sehen uns später wieder. Ich würde sagen, wenn ich das Teil kann bauen kann, endlich. Und dann einen Pokémon-Kampf schauen. Yes! Oh, jetzt ist gerade mein Zeug ausgegangen. Meine Fackeln sind mir genau ausgegangen. Dort hinten habe ich die letzte her da, oder dort unten. Das war meine letzte Fackel gewesen. Ich hatte so Glück gehabt. 1, 2. Perfekt. Hä? 3. Halt, Diamant, schlag mal da den Gravel weg. Nur 3. Pickel nicht noch drinnen. Ah, schade. Also, wir gehen rauf. Wisst ihr, was ich noch glaube und ein bisschen scheisse finde? Ich glaube, es spawnen keine anderen Mobs. Also ich habe noch keine gesehen, außer die, wo eben... Wow! Wo der Spawner... Ah, ich habe keine Fackel mehr. Wo der Spawner gsi sind. Also, die Zombies, die Spinnen und die Cave Spiders sind alles Spawnerwesen gsi. Nochmal 2. Nice, da haben wir einen Pickel fürs Obsidian schon mal. Also verzaubert ist in Range. Okay, ich will jetzt eigentlich nur noch auf ein paar Blicke links und rechts rühren. Die Blu Lapis braucht man für andere Böllen, für speziellere Böllen. Genauso wie Diamanten. Mit dem kann man den meisten Böllen machen, mit 3 Diamanten. Aber das werden wir dann sonst noch einmal sehen, wenn ich das wirklich wird, als Let's Play daraus machen. Oder es ist halt einfach eigentlich wieder Minecraft. Und dann würde ich sagen, tun wir das andere ab... Yes, yes, yes. Tun wir das andere abbrechen. Jetzt habe ich aber kein Holz mehr. Egal. Nicht so schlimm. Zuerst mal noch Gold, aus dem kann man auch bessere Böllen machen. Ich glaube sogar Hyperböllen. Oder Superböllen, ich weiß es nicht. Ah, ich habe keine Fackel mehr. Ich will immer meine Diamanten herpflanzen. So, Upsi Daisy, wir sehen uns da oben. Wie kommen wir da echt rauf? Mit Wasser, natürlich. Mit Wasser kommen wir überall durch. Ich liebe es. Sogar senkrechte Wände kommen durch. Oh, Lapis. Nein, das ist ein unerforschter. Und jetzt machen wir noch einen Testrun, ob wirklich keine Mobs sind. Auf Hard ist es. Natürlich. Ah, ich glaub wirklich nicht. Und da geht's wieder runter. Toll. Ah, ja, schlecht ist es ja nicht. Da finde ich hoffentlich wieder ein bekanntes Örtli. Oder verirre mich total. Ja, jetzt habe ich mich total verirrt. Ja, ihr wisst, was man in so einem Moment macht. Kein Holz mehr! Nein, ich muss jetzt weiter, bis ich Holz habe, weil mit dem Eisenpickel komme ich nicht bis hoch. Nein, nie im Leben. Wir sehen uns hier oben, fertig. Komm, ich mache jetzt das allein rasch da. Puh, Gott sei Dank. So, wir haben es geschafft. Sind wieder da. Erde habe ich auch. Jetzt kann ich noch meine Tilers platzieren. Wo machen wir das? Krack, ja, schon gedacht. Ich würde sagen, da. Also meine Wassermelone. Und ich habe also wirklich keine gesehen. Keine anderen Mobs. Es hat keine gehabt. Das heisst, wir müssen einen Skelettspawner finden, eine Mobfalle bauen oder sonst irgendwas, um an die Gegenstände zu kommen. Okay, ohne TNT kann ich leben, aber ohne Gunpowder, ohne Bone Meal nicht. Das brauche ich so oft. Ja, ich muss schauen, wie ich das mache. Müssen wir schauen. Floating Computer. So. Ich brauche noch eine Hure. Ho! Come on over, bitch! Okay. Okay, so, ihr wachset schon mal. Und könnt da dort hinten wachsen. Ja, whatever. Gut, jetzt das Wichtigste. Ah, Ofen. Und da jetzt eben die Mobs gar nicht kommen, werde ich da auch nicht zumachen oder so. Eisen. Nein, brauchen wir noch nicht. Zuerst das da. Kurz warten oder eben ein bisschen Holz holen wäre nicht schlecht, dass wir Suppe machen können. Jetzt stirbt dann wieder am Hunger. Nein, nein, das mal nicht. Das mal schaffen wir so ohne Problem. Aber vor lauter Pokémon, ey, bin ich fast zweimal verhungert. Und zweimal fast gestorben, weil wir keine Zeit genommen haben für das Eisen zum Rüstung machen. Also ich habe drauf gegögelt, sozusagen. Yes! Unendlich Food. Ah! Ah! Mmh. Ist das gut gsi? Wir wollen natürlich noch mehr. Da. Und du da. Könnt ihr ums Wett wachsen, ihr. Cool. Okay, jetzt sollten unsere Sachen fertig gekocht sein. Und ja, ich tue immer noch kochen. Alright. Jetzt muss ich schauen, ob ich den noch zusammen bekomme. Ding, ding, ding. Ding, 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 ding. Und ding, ding. Ein Healer. Wo tun wir unsere Pokémon-Sachen her? Ich hätte mir schon gerne so ein eigenes Eckli für das. Der Poker Room. Poke Cave. Auf zum Pokémobil! Das müssen wir auch noch bauen. Okay. Ich würde sagen, da kommt das her. Also wieder eine schöne Wand her. Füll da mal noch mal auf. Brauchen wir nämlich noch mehr. Komm, Computer. Wo muss man nicht abbauen? Oben oder unten? Oder kommt es gar nicht drauf an? Also. Nein. Nein. Scheiß Computer, ey. Jetzt muss man ganz einen teuren neuen machen. Ei, ei, ei. Scheissdreck nochmal. So. Computer sagt nein. Ah, ich brauche die Fackel auf dem 2. Okay, den Healer tun wir da her. Jetzt mal schauen. Yay! Yay! Bulbasaur ist wieder da! So, jetzt muss ich aber ein bisschen trainieren gehen. Nein, warte jetzt. Da kannst du die auch ansehen, da, sorry. Wie bitte? Habe ich jetzt gerade meine... Sorry, geschwind, ich muss da rasch einen Relog machen. Jetzt hat es meine Hoe in den Steinblock verwandelt. Hey. Ja, komm. Tatsächlich. Nein, es ist wieder da. Hat es wahrscheinlich einfach nicht geswitcht. He? Ah, jetzt geht's. Strange. So. Dann brauchen wir noch irgendwo ein Wasser. Haben wir da nicht irgendwo Wasser gehabt? Ah, shit, jetzt haben wir wieder das drin. Okay, jetzt geht's wieder. Ah, es hat gerade kein Wasser. Level 12 ist mir zu hoch. Der ist eher viel höher. Ja. Zwar, wir haben einen Heiler. Kommt man da jetzt? 11, dich packen wir uns. Bulbasaur! Kampf! Ah, man muss es eben hure genau tüpfen, habe ich gemerkt. Nein, ich will gumpen, nicht rühren. Pitschi! Warte jetzt mal. Bleib mal stehen, du Siech! Was bist du für einer? Nein. Bist du zu weit weg gewesen, Bulbi? Kämpft doch! Jetzt aber! Tackle! Nein, er hat Sandattacke gemacht, aber ich habe ihn gleich getroffen. Oh, das ist Level 14, das wird schwer. One Hit! Nein, Bulbi! Nein! Komm jetzt, einen Kampf müssen wir also noch gewinnen da. Das müssen wir ihnen schon zeigen, diesen Leuten. Dim, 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 dim. Danke. Okay, wo hat's Gegner? Ich will einen schwachen Gegner, am besten ein Raupi oder ein Radfratz oder so. Oh, Level 28. Nein, danke du. Was bist du für ein Magnet? 12. Das ist mir eben zu hoch. Wir machen meinen Bulbi ja fertig wie nichts. 14. Dich brauche ich. Ja, ich wollte gerade sagen, dich brauche ich. Level 12 Pidgey, was bist du für eins? Zeig dich. Level 12, was ist das? Enton. Mal so eine Enton. Ah nein, ein Hypno, der ist auch so hoch, oder? 18. Hat's keine schwachen Gegner rum? Hm? Weißt du was, dann machen wir das so. Oh. Ist gerade in den Boden verschwunden, ist gerade in den Boden hineingestampft und gespitzt. Oh! Level 5 Mareep! Los, Bulbasaur! Tackle! Ah, er ist zuerst dran gewesen. Jetzt komme ich. Yes! Gleich stark. Jetzt könnten wir gewinnen. Wir könnten gewinnen, Leute. Wir könnten gewinnen. Wir sind hin und her spicken. Last Tackle, hoffe ich. Jetzt triff einfach, Bulbasaur. Nein, Attacke erniedrigt. Einisch, no 1 HP hat er. Los! Nein, los! Yeah! Level 7. Oh, Leech Seed. Oh, ich liebe den Zauber. Also, komm zurück, Bulbasaur. Wir holen uns noch. Weißt du, kann man so cheaten? Tatsächlich. Also komm. Bulbasaur, mach den Rest! Er ist jetzt erst dran tot von dem her. Nein! Nein! Heuler bringt nichts, das ist nur gegen den Angriff. Aber wenn ich jetzt Leech Seed gemacht hätte, hä? Super effektiv. Wieso bin ich nicht tot? Warte, Bulbasaur. Also, okay, die Attacke vom anderen ist sehr effektiv gewesen. Auf jeden Fall habe ich jetzt ein Level 10 Bulbasaur. 31 KP hat, hey, käme nicht in die Schlucht runter. Willst du mal schauen, was da drin ist? Also, geh schauen. Und? Ist cool gewesen. Oh je. Wieso geht's, wenn ich O drücke, dort ins Menü rein? Ist gleich. Wir haben unsere zwei Pokémons besiegt. Und zwar, für mich ist es eigentlich nur wie eins gewesen. Und wieso ist jetzt wieder voll geheilt gewesen? Ich check's wirklich noch nicht. Also ihr habt es gesehen. Gut. Wir brauchen nochmal eine rote Rose. Aber da ich kein Bone Meal habe, seht ihr, das ist das Problem. Es spawnen keine anderen Mobs. Ich brauche rote Blumen für Pokébälle. Und wie kann man Blumen wachsen lassen? Ja nein, Monsterfallen kann man auch nicht. Ich brauche einen Skelettspanner. Unbedingt. Nein, dort haben wir rote Blumen. Sehr schön. Gut. Die holen wir noch rasch. Ich habe keine Ahnung, wie lange der Part schon ist. Sicher schon über eine Stunde. Sicher schon über eine Stunde. Okay, so. Should be enough. Wo ist mein Zuhause? Level 11 Pidgey, dich schaffen wir. Nein, dich sparen wir auf zum Fangen. Ich will noch ein neues Pokémon. Also es ist total verbuggt noch, wie ihr seht. Es ist hure verbuggt und hure komisch, aber ja, es macht Spaß. Jetzt brauchen wir noch Pokeballs. Das nehmen wir auch nochmal die ein bisschen raus. Mal da ein paar Sachen zurück rein, die wir gerade nicht bräuchten. So. Okay, kann ich es noch? Also als erstes brauchen wir Buttons. So, dann brauchen wir Rose Red. Wo ist mein anderer Rose Red? Ich habe doch schon gemacht. Hey, sorry, das nervt. Also der ist oben rot. He? Ohne hat er das. So. Eisenhalt. Und wir haben unsere Pokéball. So. Rühren mal alles da weg. Einfach egal, was es ist. Das brauchen wir nicht. Okay. Bulbasaur, du bist bereit? Voll geheilt? Okay. Dann suchen wir uns jetzt so ein Pidgey. Das ist doch da vorher gerade gewesen, Level 11er. Huh. Da. Bulbasaur. Attack! Attack! Yes! Also als erstes machen wir einen Leech Seed drauf. Also Egelsamen. Unten links sieht man, was gemacht hat. Yes! Also ich komme schon mal Energie über. Probieren wir einen Vine Whip? Ja, komm, wir probieren einen Vine Whip. Okay, Tackle. Ah, das ist nicht sehr effektiv. He? Bag. Use. Switch, okay. Also ich weiss jetzt nicht, wie ich Pokéball kann rühren. Nein, was, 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 was? Halt, halt, halt. Also ihr seht, Leute, es ist noch total verbuggt. Aber eben, es macht schon mal Spaß. Es ist, glaube ich, noch relativ neu, so viel ich weiß. Es gibt eine andere Version davon, die viel weniger Pokémon hat. So, probieren wir es nochmal. Bulbasaur? Attack! Leech Seed. Es wäre geil, wenn es halt noch. Oh, wow. Wow. Jetzt müssen wir den Angriff abtun von ihm unbedingt. Nein. Hat er critted? Ja, Critical Hit. Du Viech, du Viech. Das ist etwas, was mein Pokémon nicht kann. Hä? Ah! Seine eigenen Pokémon rächen. Geil, oder? So, das war es. Ich werde da noch ein bisschen rumprobieren mit dem Fangen. Aber das Grobe und Ganze habt ihr ja jetzt gesehen, um was es in diesem Mod geht. Ich finde es der Hammer. Ich finde es hammergeil. Bulbasaur, heil dich auf. So. Und ich verabschiede mich bei Exodus 19. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Gebt doch Meldung. Und sonst sehen wir uns in einem anderen Video wieder. Peace.